Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode von F1 2018 in der Co-op Season mit dem Simi und mit mir. Wir kommen jetzt wahrscheinlich von uns beiden die Lieblingsstrecke. Habe ich es richtig grammatikalisch gesagt? Wahrscheinlich nicht, habe ich da versprochen. Egal. What? Ja, wir kommen auf Belgien oder nach Belgien. Wir gehen nach Spa und Das ist meine absolute Lieblingsstrecke. Ich bin jetzt kurz in Time Trial gefahren und habe richtig gestruggelt, so wie man es kennt. Darum, ich habe nicht die richtige Runde in der Treten. Ich gehe jetzt mal ins Rennen rein, probiere mal ein bisschen Zeug aus und ich sehe, wie das so funktioniert. Der Simi hat gemeint, ich bin jetzt ein bisschen mit dem Straight Line Speed ein bisschen problematisch werden. Dann mit der Red Bull ja nicht so wahnsinnig schnell ist. Aber ich würde sagen, wir legen los, wir gehen ins Qualifying rein. Oder wir sehen uns wieder im Qualifying, wir gehen jetzt ins Training rein. Hey, heute habe ich es aber auch. Weißt du, ich fange nochmal von vorne an. Nein, ist cool. Ah, nein, wir sehen uns dann wieder im Training. Nur, dass du wieder so scheiß Counts kannst rein tun und mich wieder fertig machen in deinen Videos, gell? Also, wie gesagt, wir sind im Qualifying wieder, let's go. So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying. Wir sind erfolgreich das Training gefahren und haben beide so ein bisschen unsere Momente gehabt. Weil es ist doch echt tricky, da zum Fahren. Also jetzt für mich auch muss echt schwierig, obwohl das eigentlich Spa mir immer relativ gut liegt. Ist Eau Rouge recht heimtückisch da. Und ja, ich denke, wir schauen jetzt mal, wie es rauskommt. Einfach nicht abfliegen. Ich musste das Setup noch mal ein bisschen anpassen. Simi, ich glaube, du bist relativ zufrieden gewesen, gell? Ja, ich bin happy gewesen. Ich habe mein altes League Racing Setup wieder genommen. Ja, Scheint das zu funktionieren in meinen Augen. Das klingt gut. Das klingt wirklich gut. Mal schauen, wo wir landen und ja, wo dann nachher, wo das wir starten. Ah ja, und kein Regen. Ah ja, kein Regen, ja, das Wichtigste. Also, Eau Rouge muss ich so aufpassen. Ich werde das ganze Rennen müssen aufpassen. Weil ich habe dort null Grip bergauf, wirklich. Ich slide immer davon. Mir ist das eins ins Heck hineingefahren. Hast du eine Penalty? Bis jetzt noch nichts bekommen, nein. Aber er ist mir einfach. Oh, wieso fährt er nicht um mich herum? No need to ask, he's a smooth operator. Smooth operator. Er hat einen Front Wing Damage jetzt. Aber er ist voll gerade hinten reingedonnert. Ich kann nur, wie es macht so BATZ! Er hat keine Penalty bekommen, auch nicht mal eine Verwarnung oder so. Er hätte können easy links an mir vorbei. Das ist ein Auto, weil der Perez hinter mir will auch nicht vorbeigelassen werden. Oh, fuck, Alter. Du fahrst. Ja. Ja, ich bin nur geslidet. Recht lang und da bin ich quer gestanden. An der Curb aussen ein bisschen zu fest genommen und dann hat es mich ein bisschen abgehoben, ne, und ausgekäbelt und alle Messi. Das wäre eine gute Zeit gewesen. Ich sag, habe ich Purple gemacht. Ich bin irgendwie 7 Zehntel schneller gewesen, glaube ich, 6 Zehntel. Ah, recht stark. Ich habe mich sogar in der ersten Kurve verbremst und bin fast abgeflogen. Ich habe nur so gesehen auf der Minimap, wie du hinter mir nachfährst. Ich so, oh shit, ich soll mal ein bisschen Gas geben, glaube ich. P2, P2, man. Ja, aber ich glaube, das kann nur der Straight Speed sein. Also im Mittelsektor sie alles. Ah! Ja, sag's dir. Oh, fucking hell, ey. Dreck so Rouge, Mann. Alter, wie close das da vorne ist. Ich bin ja so geschnupft gerade am Start. Ja, Rouge muss ich einfach aufpassen, auch jetzt im Rennen, weil mit dem schweren Karren am Anfang wird ein bisschen tricky werden, glaube ich. Aber auch. Ich probiere es ein bisschen langsam anzugehen. Und dann hoffen wir, dass das gut kommt. Ich gebe dir noch eine funny Story. Als ich das erste Mal in einem League Race die Traktionskontrolle ausgeschaltet habe, habe ich mich am Start weggedreht, habe acht Menschen getroffen und bin dann in Orange ausgeschieden. Das ist schon mal ein sehr guter Start gewesen. Das ist der beste Start, den ich hingelegt habe. Einfach Bowling gemacht. Das war im 15er gewesen, dort hat es kein Safety Car gegeben. Hat es keins gegeben? Nein, in dem Game hat es keins gegeben. So, let's go. Oh mein Gott, okay. Also ich habe einen guten Start gehabt. Ja, da hast du mir den Arsch gerettet. Oh Gott, ist das Auto schwer. Fährt sich wieder mal an, ey. Scheiße. Ja, Rouge muss ich immer lupfen. Kommst du nicht durch und dann habe ich das Seppengetriebe drin, ey. Gleich Purple gemacht im ersten Sektor, what the fuck. Gut, den haben wir wahrscheinlich alle gemacht. Ja. Ja, selbst ich kann nicht gehabt. Eben. Ah, die Kurve ist eben auch so schwer. Im Anbremsen, es lädt immer weg. A new strategy is available on the MFD. Das höre ich gar nicht gern. Was, dass sich wechselt ist? Oh mein Gott, ja, und ich weiß auch wieso. Copy. Sepp, verpiss dich. Wirklich. Geh mir auf die Eier. Ich weiß auch wieso, dass er wegslidet. Weil mir der Chef gerade gesagt hat, your tires are crap. Und mit Crepe meine ich nicht den Crepe zum Essen, sondern es ist ein Crepe. Crepe, Crepe, Crepe. Oh, gelb hinter mir. Bitte Safety Car. Ein McLaren. Alter, mir ist der Sepp hinten reingefahren. Ich sehe Frontwing, jemand hat Frontwing Damage gemacht. Ich glaube, der Sepp hat den Frontwing geschlissen. Oder? Nein? Keine Ahnung. Irgendjemand hat einen kaputten Frontwing. Ich glaube, es ist der Bottas. Oh. Okay. Exit, exit now. Weil ich habe abgebremst hatte und dann hat mich jemand hintergekiddet und da sind ein paar Frontwing-Teile an mir vorbeigeflogen. Wie viel Prozent hast du bitte gehabt, dass du jetzt in die Boxen schmissen? Tires through to the end now. 26%, 24%, irgendwie so etwas. DRS is now enabled. We're at +1 lap of extra fuel. Fuel target +1. Okay. Box this lap. Okay, mein Rennen ist so vorbei. Das Irakin haltet mich da gerade des Todes auf, Mann, Alter. Ich komm nicht vorbei. Mir wird wieder doppelt angezeigt, dass mein Teammate in der Pit drin ist. Danke für das. Also ja, das Sirotkin ist gerade so halbwegs auf dem Rasen überholt. Ja, der Danny wieder mal bumset. Double Stack, oder was? Ja, Frontwing Damage. Alter, die scheiß KI, Mann. Wieso bremst die wieder so hart ab? Be careful with the front wing. You've Ach, taken some minor Mann, damage. Ey. Zum Kotzen. Hä, was hat die jetzt gemacht? Hä? Alter, was ist das für ein Pitstop gsi? Sie haben die Reifen da vorne gehabt und dann lassen sie die Reifen fallen. Und dann spawnen ein paar neue Reifen und dann tun sie die drauf. Aber es war zweimal der Soft gewesen. Okay. Und, hä? Das muss ich dir nachher zeigen auf der Aufnahme. Hey, das hat verdammt komisch ausgesehen, habe ich so nie erlebt. Und der Frontwing haben sie auch ist irgendwie hinterher gekommen. Die sind hure hinterher gelaufen. Und, hä, das war verdammt weird gewesen. Das habe ich noch nie Mir ist gehabt. vorher dann im Quali einfach mal ein Williams in der Fastlane gespawnt. Wirklich? Ja. Alter. Ach Mann, ich hab's genau gewusst, dass Belgien wieder nichts werden. Das gespürt. Ach, so unlucky, ey, wirklich. Die letzten Schikane Ahead is sind zwei KI-Fahrer vor mir gewesen. Ich glaube, es war der Hartley gewesen oder der Gasly, es war auch Toro Rosso gewesen. Und einer von denen hat einfach so hart abbremst, wahrscheinlich weil sie das zweite hoch hintereinander gewesen sind. Und ich komme anzuschiessen mit eigentlich gutem Bremspoint. Ach Gott, ey. Und ja, weil die aber so langsam gefahren sind, voll der nie getatscht. Das ist wieder Damage. Nein, jetzt nicht. Also ich habe Frontwing Damage gehabt, aber ich bin gerade in die Pits hineingegangen. Ah, also ist jetzt das jetzt gerade gewesen, dort, wo du den Wing Damage geholt hast? Wo ich Wing Damage gehabt habe. Ja. Also ich bin jetzt zweimal in der Box gewesen. Unlucky, man. Und das Ich habe mich so darauf gefreut, dass du noch näher kommst. Im Ja, ich Anfang. am Anfang hatte ich recht guten Speed gehabt, aber ich bin auch mit Overtake drin gewesen. Auffallen. Ja, schon Schiss gehabt. So, nein! Ist heute das Rennen, wo wir uns endlich mal begegnen. Nein, ich glaube, das wird nie passieren in dieser Saison. Wenn immer irgendetwas noch kommt, wo entweder mich aus dem Rennen nimmt oder du hast einen Frontwing Damage oder weiss ich was. In Abu Dhabi nächste. Aber da bist du gar nicht meine Strecke, haben wir nicht das alte Layout. Das neue eher, aber das alte nicht. Leclerc hat mir höchstwahrscheinlich meinen Shot auf Hamilton gekostet. Hat er dich aufgehalten? Ich bin aus der Box gekommen, er ist noch mit seinen Supersofts eine weitere Runde draussen geblieben. Ist in meinem DRS-Fenster gesehen und hat mich übelst attackieren und ich musste richtig defenden. Softs on the car behind. Ah, Durch das ist der Sepp mal näher gekommen. Ja, aber bitte nicht gefährlich werden, oder? Sepp? Gap to teammate ahead is 35.4 seconds. Ja, hätte ich vorher das ABS drin gehabt, hätte ich vielleicht sogar noch in einem Crash ausweichen, aber ich habe natürlich ein Lock-up gehabt und dann noch straight rein. Und Brandon, verpiss dich, Mann, du bist langsam. Gang weg, Sims. Brilliant. Nice move. Oh, der Brandon wird mich da überholen. In Gelb. Oh, der Ocon ist da. Hä, hat der Motorschaden? Ich weiß. Oh, der Brandon hat gerade den Ocon gerammt. Der Ocon ist irgendwie im Zeug raus. Der hat einen Fehler gemacht. Der ist im Käse raus gestanden. LOL! Lol, das habe ich auch noch nie gesehen. Und der Brandon Hartley ist voll drin gefahren. Er hat sich gerade so deutsch geschnallt und er hat sich so komisch bewegt gehabt. Ja, aber ich glaube, mehr als da, wo ich jetzt habe, an Position There's 3 laps of fuel remaining. Bist jetzt 14. P? 14. Und beide McLaren plus noch, ich weiß nicht, ein Sauber ist es, glaube ich. Nicht zu weit weg, die hole ich nicht. Und den Nerven sparen. Oh ja, ich bin auch jetzt fast in der Rouge abgeflogen. Das Stroll ist an mir vorbei wieder. Aber jetzt habe ich auch durch Scheiße gefahren, muss ich an der Stelle sagen. Ich muss dann nachher mal im Time Trial das mit einem Mercedes fahren. Weil es kann ja nicht sein, dass ich so struggle durch die scheiß Orange die ganze Zeit. Oh mein Gott, Stroll, was bremst du wieder so hart ab, ey? Was? Willst du mich verarschen? Das hat den Frontwing Damage gegeben! We've been looking at the damage, and we think you should be okay to continue. Alter, ich tue Retire, ich sag das so, wie es ist, Mann. Ich komme eh nicht mit. Was bringt's mir? Ey, der Stroll ist vor mir gewesen. Und ich habe ihn wirklich nur leicht touchiert. Wirklich leicht. Also das war nichts gewesen jetzt. Wir sind beide fast gleich schnell gewesen. Also, das hätte eigentlich immer gross einen Damage gegeben. Alter, gerade gelb. Okay. Okay, take it easy on the car. Easy game. We can't sustain this Ja, wenn Scheiß am Schuh ist, dann ist sie halt richtig am Schuh. Ja, das ist so. Das ist ja so. Ja, jetzt überhaupt wieder noch der Hartley. Ja, komm, komm, komm. Ja, komm, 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 komm. Wir gehen hier in die Pits rein und retire den Karren. Mach ich freiwillig. Ach, Mann. Drecksgame. You will never know. Nein. Ja, vielleicht. Sainz ist 6. geworden, steht jetzt. Ich glaube, der geht da nicht mehr vorbei. Ach, Mann, ja. Ja, ich bin so richtig konstant einfach unterwegs die ganze Saison schon. Ja, du bist eigentlich permanent auf dem Podium, kann man sagen. Wobei heute habe ich mir auch nur Minimalchance auf den Sieg ausgerechnet, um ehrlich zu sein. Also der Topspeed, ich habe schon gewusst. Also. Aber du führst jetzt Fahrerweltmeisterschaft an. Ja. Ah ja, stimmt, ich bin Punkte mit dem Sepp gewesen. Ja, und er hat jetzt 3 Punkte minus. Geilo, geilo. Show me! Das ist das dritte Mal, dass ich die Championship anführe. Und wir sind aber immer noch Zweite in der Konstrukteur. Ja, der Danny hat natürlich auch wieder keine Punkte geholt, glaube ich, bei dir jetzt. Mama, zwei hat er Ah, geholt. zwei hat er geholt, okay, ja. Aber ich gebe auch grad so einen Fick auf Konstrukteurswert. Ich bumse in jedem Rennen. Aber du bist schon, irgendwie bist du ganz allein das Team am Carry. Gefühlt. Ja, nein, so schlimm ist es zwar nicht wie bei Perez und Verstappen, aber Nein. Aber also in Hockenheim und jetzt hier in Belgien habe ich ihn schon hart gebumset. Ja, das ist so. Ach Mann, ey. Ja, das war eine Anlage wieder. Aber ich muss sagen, also jetzt mit Spa bin ich gar nicht warm geworden. Aber ich habe fast vermutet, dass eine Strecke, die ich eigentlich gut finde, wo man liegt eigentlich, dass ich richtig Trouble wird haben. Wahrscheinlich gehe ich immer mit ein bisschen zu grosser Erwartungshaltung trainieren und oder. Mach's mal so wie ich in Silverstone. Ja, aber ich kann ja das jetzt so. Scheiß Laune rein. Ja, aber das kann ich ja nicht bei Belgien sagen, Mann. Gut, bei Silverstone bin ich im Nachhinein nachher auch richtig pissed. Da bin ich richtig hässlich geworden. Aber das ist jetzt auch Silverstone eigentlich eine Strecke, wo man gut gelegen ist in den anderen Games. Und auch eben hier in Belgien, wo man eigentlich immer gut gelegen ist. In diesem Game gar nicht gut. Mal schauen jetzt Italien. Wie die auch bumset, Mann. Italien, mal schauen, ist eigentlich eine Strecke, wo man jetzt so gar nicht liegt. Also immer Probleme gehabt, darum, ja, vielleicht läuft es ja gut, hey, mal schauen. Vielleicht kommt es regnen, wir wissen es nicht, aber wenn wir es wissen, das wird sicher in der nächsten Episode sein. Ja, das wär's gewesen mit der heutigen Episode. Danke vielmals, dass ihr eingeschaltet habt. Tönt gerne das Video bewerten bei uns zwei und auch gerne ein Abo da lassen, falls ihr es noch nicht gemacht habt, und auch das Video teilen, würdet ihr uns sehr supporten mit dem. Und wie gesagt, wir sehen uns dann in Italien, in Monza wieder, im Heim Grand Prix von der Scuderia Ferrari. Also da müssen wir eigentlich schon liefern. Und ja, bis dann wünschen wir euch schon mal ein schönes Tag. Macht's gut und ciao! Tschüss!